Madame la conseillère fédérale, mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse. Je vous donne tout d'abord quelques informations sur la séance d'aujourd'hui. Donc, vous avez reçu la plupart des communiqués qui doivent encore vous parvenir aujourd'hui. 2 communiqués sont encore prévus. Vers 14 h, vous recevrez un communiqué qui concerne une affaire de personnel au DFF. Et puis, vers 14h30, 15 h au plus tard, sera publié le rapport ainsi que le communiqué sur ce rapport concernant la politique des marchés financiers de la Confédération, la politique sur les marchés financiers, Finanzmarktpolitik. Ce thème sera également abordé demain par la présidente elle-même qui tient conférence de presse. Comme vous le savez, vous avez déjà dû recevoir l'invitation. Donc, je vous invite à vous reporter au rapport ainsi qu'au communiqué de presse et éventuellement à la conférence de presse de demain sur ce thème. Voilà, autrement, vous avez reçu l'ensemble des informations qui étaient prévues. Pardon, un thème encore vous avez été préannoncé, mais n'a pas été traité aujourd'hui, a été retiré de l'ordre du jour. On n'a pas fait l'objet de discussion du tout aujourd'hui. C'est l'aide indirecte à la presse. Donc ce thème reviendra lors d'une prochaine séance du Conseil fédéral. N'attendez pas de communiquer sur ce thème aujourd'hui. Comme d'habitude, comme c'est la tradition, à la fin de chaque année, on peut aussi concentrer le travail du Conseil fédéral en quelques chiffres. Je vous donne volontiers ces chiffres. Une petite précision peut-être pour l'ATS, ne notez pas tout, on va vous donner tous ces chiffres par écrit tout à l'heure, mais ça résume un petit peu le travail du Conseil fédéral en une année. Cette année, le Conseil fédéral a tenu 39 séances ordinaires, 4 séances de retraite et 4 séances extraordinaires, ce qui fait 47 séances en tout et pour tout. Au total, 121 heures de séances qui ont été tenues par le Conseil fédéral. Peut-être plus parlant que les heures de séance, c'est le nombre de décisions ou de propositions qui ont été traitées au Conseil fédéral. Cette année, 2393 propositions ont été traitées lors de ces 47 séances. 201 décisions présidentielles ont été prises sous la forme de décision présidentielle ou sous la forme de procédure simplifiée. Enfin, le Conseil fédéral a répondu à 1281 interventions parlementaires. Il a également transmis 130 messages et rapports aux chambres fédérales. Enfin, il a mené 97 discussions sur la base de papiers de discussion, Aussprachepapiere. Et puis, il a pris connaissance de 367 notes d'information au cours de cette année. Dernier chiffre, pour l'anecdote encore, le Conseil fédéral a répondu à 527 questions lors de l'heure des questions du Parlement. Voilà pour les chiffres qui résument cette année. Je vous laisse évidemment la parole avant que nous passions au thème du jour sur cette séance qui s'est déroulée ce matin. Est-ce que vous avez des questions sur cette séance qui s'est déroulée? Oui. Ja, hat sich der Bundesrat auch über den Entscheid der FINMA und anderer Finanzmarktaufsichtsbehörden bezüglich UBS und die Strafen unterhalten? Ja, der Bundesrat hat mit Bedauern zur Kenntnis genommen von diesen Tatsachen, die die UBS betreffen. Er hat sich darüber unterhalten, wurde von der Präsidentin informiert über den Abschluss der Untersuchung der FINMA. Dieses Thema wird auch morgen an der Medienkonferenz der Bundespräsidentin aufgenommen, nachdem alle Akteure, die sich zu diesem Thema heute äußern werden, auch sich geäußert haben. Ich glaube, die FINMA wird sich noch heute Nachmittag äußern. Monsieur Moser. Ja, Sie haben da eine beeindruckende Statistik vorgelegt. Haben Sie auch eine Statistik über Entscheide, die nicht kommuniziert wurden? Nein, Sie wissen alles über was der Bundesrat entschieden hat, außer es wäre ein absolut vertrauliches Geschäft. Das stimmt nicht ganz. Der Entscheid vom Herrn Berset ist nicht kommuniziert worden, dass man die IV splitten will. Nein, weil das ist auch kein Entscheid, das ist ein völlig normales Verfahren. Wenn ein Geschäft entschieden ist und im Parlament ist, dann gibt es eine Beratung im Parlament. Und wenn das Parlament in eine andere Richtung geht als der Bundesrat, dann gibt es einen Moment, wo auch der Bundesrat vielleicht einen Schritt machen muss und sich dem Parlament annähern muss. Das ist bei allen Geschäften so und es ist absolut völlig normal, dass der Bundesrat sich unterhält. Ja, übernimmt man jetzt in der Beratung im Parlament diesen Entscheid, so wie es ist, ja oder nein. Also wenn wir das jedes Mal kommunizieren müssten, die Beratung im Parlament ist klar und das wurde kommuniziert, übrigens durch eine Medienmitteilung vom Parlament und auch von Herrn Berset öffentlich auch im Parlament und nachher. Also da sehe ich überhaupt nicht, was nicht kommuniziert worden wäre.
Dieses Beispiel zeigt gut, dass ihr alles wisst. Monsieur Nebel? Vous venez de dire qu'on n'a pas discuté de l'aide indirecte à la presse. Pourtant, dans le message sur le réexamen des tâches, il est indiqué qu'on prévoit de supprimer cette aide indirecte à la presse à partir de 2015 et pour l'année 2016, 50 millions chaque année. Donc, qu'est-ce que je dois en tirer comme conclusion? Ce n'est pas vraiment encore décidé, cette suppression? Qu'on ne parle pas de la même affaire. Voilà ce que vous devez en tirer comme conséquence. Il s'agissait d'une autre affaire qui était prévue sur les tarifs de cette année. Peut-être que Madame la conseillère fédérale veut dire quelque chose. L'autre affaire concerne effectivement le programme d'abandon des tâches avec un horizon plus lointain. Wollen Sie etwas dazu? Ja, es sind zwei verschiedene Geschäfte. Oder grundsätzlich ist ja der Bundesrat vom Parlament angehalten worden, ab 2013 50 Millionen pro Jahr für die Presseförderung zur Verfügung zu stellen. Und zwar macht das neu das BAKOM und nicht mehr die Post. Und jetzt sind wir in der Endphase, wie das umgelegt wird, welche Titel berücksichtigt werden, wie viele Rabatte es gibt. Und hier hat sich noch eine Frage herausgestellt, die nicht ganz klar ist. Und deshalb wird das im Januar erst kommen. Das Zweite, der Bundesrat hat schon seit längerem immer die Meinung eingenommen, die Presseförderung durch diese Art der Postverbilligung ist eigentlich nicht zukunftsträchtig und stellt das erneut zur Disposition im Rahmen dieser Verzichtsplanung, die uns ja vom Parlament verlangt wurde, die nicht eine Übung ist, die der Bundesrat von sich aus macht. Merci. Y a-t-il d'autres questions avant que nous passions au thème de la conférence de presse? Ce n'est plus le cas, donc je vous propose de passer au trafic aérien ainsi qu'à la limitation du nombre de voies de circulation au Gothard. Deux affaires qui ont été adoptées ce matin par le Conseil fédéral. Pour parler de ces thèmes, aux côtés de Madame la conseillère fédérale, j'ai le plaisir d'accueillir sur ce podium Monsieur Peter Müller, le directeur de l'OFAC, ainsi que Monsieur Rudolf Dieterle, le directeur de l'OFRU. Je passe immédiatement la parole à Madame la conseillère fédérale. Ja, Herr Vizekanzler, Herren Direktor, meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben heute im Bundesrat auch zwei Verkehrsthemen behandelt. Einerseits die Vernehmlassung eröffnet zum Gotthard-Straßentunnel respektive dessen Sanierung und zweitens den Staatsvertrag mit Deutschland zum Flughafen Zürich zuhanden des Parlaments verabschiedet. Ich möchte Ihnen gerne diese beiden Entscheide kurz erläutern. Bei der Gotthard-Vorlage geht es ja darum, die notwendige Sanierung des bestehenden Tunnels sicherzustellen und eine gute, stabile Nord-Süd-Verkehrsverbindung zu gewährleisten. Der Bundesrat hat im Juni die maßgeblichen Entscheide getroffen und als beste Sanierungsvariante den Bau einer zweiten Röhre mit anschließender Sanierung des bestehenden Tunnels entschieden. Gleichzeitig hat er klargestellt, dass er keine Erhöhung der Transitstraßenkapazitäten wünscht. Auch in Zukunft wird deshalb am Gotthard jeweils nur eine Fahrspur pro Richtung zur Verfügung stehen. Es wurden Zweifel geäußert, auch von Ihnen, dass das unglaubwürdig sei und man das gar nicht durchsetzen könne. Der Bundesrat hat diesen Grundsatz heute in der Vernehmlassungsvorlage bekräftigt und hat im Gesetz selber die notwendigen Beschränkungen der Fahrspuren verankert. Dazu wird das Bundesgesetz über den Straßentransitverkehr im Alpengebiet mit einem neuen Artikel ergänzt, der eben klar festlegt, dass jeweils nur eine Fahrspur pro Tunnel freigegeben ist. Wir werden zusätzlich das Tropfenzählersystem für den Schwerverkehr ebenfalls gesetzlich verankern. Dieses System, Sie erinnern sich, wurde damals 2001 nach dem schweren Brand im Gotthardtunnel verankert. Es impliziert einen Mindestabstand zwischen den LKWs und das werden wir auch jetzt zur Dosierung des Schwerverkehrs, und das ist somit eben auch kapazitätsrelevant, auch das wird im Gesetz festgelegt. Der Bundesrat ist überzeugt, dass das eine gute Lösung ist, weil wir sowohl bezüglich der Sicherheit maßgebliche Gewinne für unsere Bevölkerung erreichen, aber auch aus Sicht von Aufwand und Kosten. Die Investitionskosten und die Bauzeit sind mit dieser Sanierungsvariante zwar höher als bei anderen Varianten. Wir haben aber einen viel größeren Nutzen.
Die Gotthardachse bleibt auch während der Sanierungszeit für den Nord-Süd-Verkehr offen. Das ist für den Kanton Tessin, aber auch für das Land und natürlich alle, die den Nord-Süd-Verkehr nutzen, wichtig. Wir haben zweitens mit der Zweiröhrenlösung ein redundantes System. Wir verfügen über ein System, das auch bei unfallbedingten Sperrungen wie auch bei Sanierungen, bei Unterhaltsarbeiten besser bewältigbar ist. Gerade die beiden Unfälle dieses Jahr, zum einen auf der Schiene, zum anderen im Tunnel selber, haben erneut die Verletzlichkeit des Systems gezeigt und wie man eben darauf angewiesen ist, dass man zwischen Straße und Schiene in einem Ereignisfall den Verkehr bewältigen kann. Bei den anderen Varianten müsste man teure Anlagen bauen, um die Autos und Lastwagen auf die Bahn zu verladen. Wir hätten davon keinen nachhaltigen Nutzen. Diese Investitionen wären verloren, da die Verladerampen nach der Sanierungszeit wieder abgebaut werden müssten. Problem ist auch nicht langfristig gelöst. Mit der heute in die Vernehmlassung geschickte Lösung haben wir klar eine bessere Alternative punkto Sicherheit, punkto Funktionalität und punkto Verfügbarkeit der Gotthardachse, der wichtigsten alpenquerenden Straßenverbindung der Schweiz. Dans cette consultation, on a aussi fait un rapport sur les questions du péage. C'était aussi un élément qui était dans la discussion politique et le Conseil fédéral s'est penché sur ce problème et élaboré un rapport si c'était possible d'introduire un péage pour le tunnel du Saint-Gothard. Le Conseil fédéral renonce à cette proposition, mais les met en consultation. Un péage permettrait certes de récolter des fonds supplémentaires, ce qui serait naturellement bon pour la caisse de la route. Le deuxième type peut toutefois être directement financé par le financement spécial pour la circulation routière. Il y a plusieurs raisons qui s'opposent à l'introduction d'un tel péage. Premièrement, le péage au tunnel engendrerait un certain nombre d'inégalités de traitement. Dans la plupart des régions, des tronçons de route resteraient gratuits, alors qu'au Gothard, il faudrait s'acquitter du no-pôle. Cela est contraire au principe dans la Constitution qui veut que tous les usagers de la route passent à la caisse indépendamment de la région, ce qui permet ainsi de financer des tronçons plus éloignés et moins utilisés. Un péage au tunnel du Gothard contribuerait vraisemblablement à dévier le trafic vers le Simplon ou le San Bernardino, ce qui serait aussi un problème environnemental. En ce qui concerne le trafic des poids lourds, il conviendrait, en fonction du montant de la redevance, de baisser le cas échéant la RPLP afin d'être conforme à l'accord sur les transports terrestres. Il faudrait également régler la question de l'encaissement. Gerade diese LSVA-Problematik ist eine schwierig zu lösende Frage, weil, wie Sie wissen, haben wir im EU-Landverkehrsabkommen mit den 325 Franken für den Transport oder die Kosten von Grenze zu Grenze eine ausgehandelte Obergrenze. Würde man eine Maut einführen, müsste man entsprechend die LSVA reduzieren. Wir sind heute ja bei ungefähr 297 Franken LSVA, werden sie aber noch erhöhen, um die Verlagerungseffekte zu verbessern. Also das würde eine Problematik darstellen und würde natürlich dann, wenn man die LSVA dann für alle Lastwagen senken müsste, nicht nur diejenigen im Nord-Süd-Verkehr, auch weniger Einnahmen für den ÖV, für den Bahninfrastrukturfonds bedeuten. Es gibt durchaus Argumente für eine Tunnelgebühr und deshalb hat der Bundesrat entschieden, im Rahmen der Vernehmlassung diese Frage diskutieren zu lassen. Mit der heutigen Lösung, denken wir, haben wir eine gute Lösung. Einerseits, damit diese Sanierung jetzt innert Frist an die Hand genommen wird, einen Sicherheitsgewinn
Gewinne punkto Funktionierung dieser Nord-Süd-Achse, aber auch eine finanzielle Lösung, die andere Projekte nicht verdrängt. Ich möchte nochmals betonen, die Bedenken gewisser Regionen, dass mit dem Bau eines zweiten Tunnels Projekte der Engpassbeseitigung nicht finanziert werden könnten, die stimmen so nicht, weil alle Projekte der Engpassbeseitigung werden aus dem Infrastrukturfonds finanziert und eben nicht aus der Straßenkasse. Es gibt also hier keinen Verdrängungseffekt. Verdrängungseffekte, wenn Sie so wollen, gibt es für die normalen Unterhaltsausbauten, die über die Straßenkasse finanziert werden. Wir meinen, mit dieser Lösung und Gesetzesanliegen ist es auch möglich, dass das Volk sich zum Gotthard äußern kann. Ich glaube, auch das ist staatspolitisch korrekt, dass dieser Beschluss so mit dem Referendum untersteht. Zum zweiten Verkehrsthema, zum Fluglärmstaatsvertrag mit Deutschland. Es gab ja in den letzten Wochen, nachdem die beiden Staaten den Vertrag unterzeichnet haben, Turbulenzen, indem die deutsche Seite Ende November nach einem Treffen mit Vertretern aus Südbaden angekündigt hat, mit dem Ratifikationsprozess zuzuwarten, bis gewisse Fragen geklärt sind. Zwischen den Ministerien bestehen keine Differenzen, aber wir haben vereinbart, dass die Schweiz bereit ist, offene Fragen zuhanden der Parlamentarier der betroffenen Regionen gemeinsam zu klären, allenfalls auch über einen Notenaustausch, nicht aber über Nach- oder Neuverhandlungen des Vertrages. Wir verschließen uns dem nicht, weil besseres Verständnis, dass man weiß, was man schlussendlich absegnet, ist immer richtig. Der Bundesrat auf seiner Ebene ist dennoch der Meinung, wir haben keinen Grund, den Staatsvertrag jetzt länger in der Schublade zu behalten. Wir verabschieden die Botschaft zuhanden des Parlaments. Die Beratung und das weitere Vorgehen sind somit auch in der Hand des Parlaments. Wenn es eine gewisse Parallelität zum Vorgehen, zum Prozess in Deutschland wünscht, kann es das, wofür wir auch Verständnis hätten. Der Vertrag nochmals sieht keine zahlenmäßige Beschränkung der Nordanflüge vor. Er garantiert Deutschland am frühen Abend längere anflugfreie Zeiten. Damit wird die südbadische Bevölkerung deutlich entlastet. Außerhalb der Sperrzeiten kann sich die Zahl der Anflüge gemäß dem Verkehrsaufkommen und gemäß der natürlichen Kapazitätsgrenze am Flughafen Zürich entwickeln. Das ist ein moderates Vorgehen und es ist auch ein richtiges Vorgehen. Der Bundesrat erachtet diesen Staatsvertrag deshalb als akzeptablen Kompromiss, der es ermöglicht, einen jahrzehntelangen Streit und Rechtsunsicherheit im An- und Abflugregime am Flughafen Zürich beizulegen. Er bringt Rechtssicherheit für beide Seiten. Die betriebliche Umsetzung des Staatsvertrages, das erfolgt in einem anderen Prozess, im Sachplan Infrastruktur der Luftfahrt, im SIL-Prozess. Der ist schon länger hängig und es gibt in der Umlegung des Staatsvertrages gewisse moderate Korrekturen. Wir haben heute im Bundesrat verzichtet, dass der Bundesrat jetzt in diesem Stadium sagt, wie er genau den Staatsvertrag umlegen wird. Da wollen wir schon zuerst jetzt auch ein bisschen das deutsche Vorgehen abwarten. Wir werden somit zuhanden des Parlaments, wenn der Prozess sich weiterentwickelt, unsere Vorstellungen des Bundesrates für die Umlegung konkretisieren. Dieser Prozess läuft aber normal weiter mit allen involvierten Kantonen und Stakeholdern, weil Ziel ist es immer noch, diesen SIL-Prozess, der seit langem hängig ist, Ende des nächsten Jahres auf Stufe Bundesrat dann zu verabschieden. Im Oktober hat das BAZL dazu ja die möglichen 6 Varianten verabschiedet zuhanden der Kantone, des Flughafens, der Skyguide. Die Konsultation läuft und wir sind jetzt daran, weiter mit den Kantonen Gespräche zu
durchzuführen über den künftigen Betrieb und wie wir dann, wenn die Sperrzeiten für die Nordanflüge greifen würden, diese Anflüge schweizweit umlegen werden. Noch auch hier, um das festzuhalten, zum Entwurf des Zielobjektblattes wird es im Frühling im Übrigen eine weitere Anhörung der Behörden und eine Mitwirkung der Bevölkerung geben. Es findet also nicht im stillen Kämmerlein statt, sondern auch hier ein partizipatives Verfahren, wie das üblich ist. Auch zum Schluss noch: Beide Parlamente müssen den Staatsvertrag ratifizieren, sonst tritt er nicht in Kraft. Sonst haben wir den Status quo oder wieder mögliche einseitige Verschärfungen aus Deutschland als Folge. Voilà, das vielleicht zu diesen beiden Projekten, die der Bundesrat heute beraten hat. Merci Madame la Conseillère fédérale. Je vous propose de passer aux questions, de prendre peut-être les questions tout d'abord sur le premier thème, sur les voies de circulation en Gotthard qui sont ancrées dans la loi, et puis on passera ensuite aux questions sur le deuxième thème. Donc sur le thème du Gotthard, y a-t-il des questions? Oui, Monsieur Mayer. Ja, wir haben die Vernehmlassungsunterlagen noch nicht, deshalb die Frage etwas offen formuliert. Legt der Bundesrat in der Vernehmlassung auch dar die Finanzierung, wie das genau erfolgen soll, also welche Mineralölsteuerzuschlagserhöhungen nötig sind und geplant sind in Franken und beziehungsweise Rappen? Die ist dazu nicht nötig. Nochmals, wir haben verschiedene Instrumente, die ja den Straßenverkehr heute finanzieren. Das ist die Vignette, die Mineralölsteuer und der Mineralölsteuerzuschlag. Und das, was Sanierungen und Unterhaltsleistungen betrifft, das wird aus der Straßenkasse finanziert. Normale Unterhaltsarbeiten kosten uns in der Regel pro Jahr 1,6 Milliarden Franken. Und das ist somit sichergestellt, auch für den Gotthard. Wir haben allgemein für alle Straßenprojekte ab etwa 2016 eine Lücke, die sich auftut, weil die heutigen Autos natürlich weniger Benzin oder Diesel verbrauchen und somit die Erträge generell auch für die Fonds, auch die LSVA, rückläufig ist. Wir werden voraussichtlich im Januar im Bundesrat darüber eine Aussprache führen, wie wir ab 2016 uns vorstellen, wie man generell die Straßenfinanzen auch mit den dortigen Ausbaubegehren, etwa bei der Engpassbeseitigung haben wir ja auch zu wenig Geld im Infrastrukturfonds, wie man auch das hier auf die Reihe kriegt. Und wir wurden ja auch beauftragt, eine analoge Lösung zur Bahn zu prüfen. Und das werden wir unabhängig, das betrifft dann alle Finanzierungsmöglichkeiten, aufzeigen Anfangsjahr. D'autres questions sur le thème du Gotthard, Monsieur Wüthrich? Il y a un argument contre le péage qui m'étonne un tout petit peu. C'est le chapitre consacré aux difficultés techniques. On nous dit qu'il n'existe aucun système électronique de perception. Or, ces systèmes se développent partout. Il y a la congestion charge à Londres, le péage à Stockholm. Partout, il y a des systèmes de perception électronique. Je suis surpris qu'à la veille de 2013, on nous dise encore que ça n'existe pas. Oui, c'est la réalité. On n'a pas encore la Vignette électronique. Die Grenzwächter, die Zolldirektion prüft das. Also es wird sicher bei uns kommen. Herr Dieterle kann vielleicht sagen, wie schnell das kommen wird. Die Problematik ist hier vor allem aber auch mit den ausländischen Autos. Oder wie erfassen wir die im Transit? Weil schweizweit könnten wir relativ einfach irgendwo einen Chip wie bei der LSVA einbauen, aber für die ausländischen Fahrzeuge ist das offenbar noch eine technische Problematik. Aber Herr Dieterle, können Sie mich ergänzen? Ja, Frau Bundesrätin, geschätzte Damen und Herren, die technischen Probleme sind sicher nicht die Hauptargumente gegen eine Tunnelmaut. Aber es gilt einfach zu berücksichtigen, dass das nicht ganz so einfach umzusetzen ist. Wer die französischen BA-Stationen kennt, die wissen es, also nur um ein Beispiel zu nennen, das braucht Platz. Kassenhäuschen machen und so weiter, genügend Fahrspuren zur Verfügung zu stellen, damit der Verkehr flüssig abgewickelt werden kann. Das haben wir einfach zu wenig Platz am Gotthard, namentlich in Richtung Nord-Süd.
Also müssten wir ein etwas höher entwickeltes System haben. Das könnte ein System sein, das eben stärker auf elektronischer Basis, zum Beispiel eben unter anderem mit einer E-Vignette oder Nummernerkennung und so weiter funktionieren würde. Aber lösbar ist es, aber einfach nicht so einfach lösbar. D'autres questions sur ce thème? Monsieur Ramsayer. Ja, Frau Bundesrätin, Sie haben ja es ist nicht ein Jahr her, da haben Sie diese Lösung, die Sie jetzt vorschlagen, noch als Seldwylerei und unaufrichtig bezeichnet in der Kommission. Wie ist Ihr Meinungsumschwung zustande gekommen? Auf was basiert der? Wir haben keinen Meinungsumschwung. Der Bundesrat ist nach wie vor der Meinung, er verzichtet darauf, er schlägt das nicht vor, aber wir lassen die Frage, die soll diskutiert werden. Meine zweite Frage, Sie wissen ja aus der Raumplanung, dass man ein Gesetz sehr schnell machen kann, dass der Teufel aber nicht im Detail, sondern in den Ausnahmen besteht. Und wer garantiert dann, dass nicht das Gesetz vom Volk angenommen wird und dann Ihr Nachfolger oder Ihre Nachfolgerin mit Verordnungen Ausnahmen bereitstellt? Das Volk hat ja in der Raumplanung gerade mit der Zweitwohnungsinitiative diese Ausnahmenwirtschaft stoppen müssen. Wie wollen Sie garantieren, dass das hier nicht auch passiert? So wie heute müsste man auch in diesem Fall die Verfassung ändern. Und die Verfassung ändern, das heißt, irgendeine Volksinitiative starten und das Volk und Stände mehr erreichen. Das ist heute so, das können Sie morgen lancieren, wenn Sie das wollen, und das kann selbstverständlich auch in 15 Jahren lanciert werden. Aber es braucht mit dieser Hürde jetzt, die wir einbauen, im Gesetz braucht es ganz klar eine Verfassungsänderung. Und das ist doch, denke ich, ja, eine rechte Hürde, aber sie ist heute möglich und sie wird auch in 10 Jahren möglich sein, wenn man die Volksmeinung nicht scheut. Monsieur Storni. Ja, Frau Bundesrätin, Sie haben gesagt, das Geld würde von der allgemeinen Straßenkasse genommen. Kann man da schon ein bisschen rechnen, was dann darunter leiden würde betreffend Unterhaltsarbeiten? Also gibt es da schon Projekte, die vielleicht vertagt werden müssen und welche? Nein, so kann man das nicht sagen. Wir haben eine rollende Planung bei allen Sanierungsarbeiten. Das sind in der Regel Hunderte von Projekten, die parallel nebeneinander laufen. Und das verschiebt sich ein bisschen. Das sind ja nur dann etwa 160 Millionen pro Jahr, die hier benutzt würden. Wenn Sie eine Sanierung hätten mit der Rola, dann müsste man viel mehr Geld einstellen. Das würde verdrängen, oder? Weil dann haben Sie in einer Jahreszeit von 4-5 Jahren einen zwar kleineren Betrag, aber eine Annualität, die viel höher ist. Oder? Mit 160 Millionen lässt sich das neben anderen Projekten bewältigen, weil es gibt immer auch Beschwerden, etwas ist nicht baureif etc., das Wetter. Da ist sich das ASTRA gewohnt, Projekte so zu timen, dass sie Platz haben. Oui, Monsieur May. Es gibt ja auch eine europarechtliche Diskussion darüber, inwiefern eine solche künstliche Begrenzung einer vorhandenen Kapazität zulässig ist. Wie haben Sie sich da rechtlich abgesichert? Also ich meine jetzt Kapazität des Alpentransitverkehrs? Genau, oder? also der Bau einer zweiten Röhre und gleichzeitig die Beschränkung auf je eine Fahrspur. Ob das überhaupt Die Schweiz hat zulässig das in der Verfassung, oder? Wir haben natürlich in der Verfassung den Alpenschutzartikel und umgelegt dann auf Gesetzesebene, dass wir diese Kapazitätserweiterung nicht wollen und dass darunter jede weitere Spur zu verstehen wäre. Das ist schweizweit korrekt und das ist unsere Verfassung. Da hat Europa grundsätzlich nichts dagegen zu sagen. Wir haben, denke ich, ein Interesse natürlich, dass nicht zu viel Staus entstehen, weil das ja auch wieder den Alpenschutz mindert. Aber grundsätzlich haben wir hier unsere eigene Verfassungsgesetzgebung, die einzuhalten ist. Und was mit Europa ausgehandelt ist, das ist prinzipiell eigentlich die LSVA, oder die Kosten, der Preis für die Kosten von Grenze zu Grenze. Vielleicht kann ich noch ergänzen, es ist schlicht und einfach so, wir ersetzen ein schlecht unterhaltsfähiges System, das heute im Gegenverkehrsregime betrieben wird, durch ein System, das unterhaltsfähig ist. Und wir sperren nicht Fahrspuren, sondern wir bauen einen neuen Tunnel, der hat eine Fahrspur und einen Pannenstreifen. Und dank dieser Pannenstreifen wird er unterhaltsfähig
Und die andere Röhre, die wird umgebaut zu einer einspurbefahrenen Tunnelröhre mit rechts ein Pannenstreifen. Und nur im Falle, dass eine Röhre nicht zur Verfügung stehen kann, dann wird ein System in einer Röhre im Richtungsverkehr eingerichtet und die andere Röhre ist dann ohne Verkehr. Das ist einfach auch der EU zu kommunizieren. Es ist ein Unterhalt, eine Maßnahme, damit wir unterhaltsfähig sind und nicht, um irgendwo die Kapazität zu steigern. Monsieur Storni. Entschuldigung, noch eine Verständnisfrage. Die Beschränkung der Fahrspuren, betrifft das auch die Höchstgeschwindigkeit? Also wird da auch ganz klar geregelt, dass es 80 Stundenkilometer bleibt? Weil so wie heute bleibt alles beim Alten, was die Geschwindigkeit und eben auch das Tropfenzählersystem mit dem Mindestabstand betrifft. Monsieur Moser. Ja, die Alpeninitiative sagt, Ihre Kosten-Nutzen-Analyse stimme nicht, die Sie da vorgebracht haben, um den zweiten Tunnel zu rechtfertigen. Was sagen Sie dazu? Ja, ich habe das prüfen lassen beim Astra, weil ich nehme Vorwürfe immer ernst. Und wir sind nicht einverstanden mit der Analyse der Alpeninitiative. Und zwar haben Sie bei den Verladekosten, dort ist vor allem die Differenz zu sehen, haben Sie beim ermittelten Preis für die Kurzrola natürlich einfach die eingesparten Kosten auch eingerechnet. Und das ist natürlich falsch. Oder? Wir haben den Preis pro LKW für das Verladen so angerechnet, dass er den Preis, den er hätte, wenn der Tunnel passierbar wäre, die Kosten, die fallen ihm ohnehin an. Und der Staat würde nur das subventionieren, was er zusätzlich an Kosten hätte, wenn er für die Rola eine Gebühr bezahlen müsse. Das sind, glaube ich, 110 Franken, wenn ich das auswendig weiß. Oder? Und die Alpeninitiative rechnet hier einfach auch die eigentlichen Fahrtkosten, die ohnehin Kosten auf. Und Sie verkennen auch, wir müssen ja darauf schauen, dass möglichst viele Lastwagen die Rola benutzen würde. Je teurer sie ist, umso mehr haben sie Ausweichverkehr auf die anderen Alpenpässe. Und wir haben bei unseren Kalkulationen ja als Ziel gesagt, dass 68% der Lastwagen die Kurzrola benutzen würden. Das sind diese 600.000 Lastwagen, die man von der Kapazität her auch verladen könnte. Und das ist meines Erachtens falsch. Diese Preissensitivität, die hat die Alpeninitiative unseres Erachtens falsch dargelegt. Aber wir reagieren noch, wenn wir die schriftlichen Fragen von der Alpeninitiative bekommen. Und ein Vorwurf waren noch die Folgekosten für Betrieb und Unterhalt. Auch das erachten wir als falsch, diesen Vorwurf. Man hat die Folgekosten auch bei einem Zweitunnelsystem eingerechnet. Das sind 1,2 bis 1,5% des investierten Kapitals. Und dem muss man auch wiederum gegenüberstellen. Wir haben heute an 140 Tagen Unterhaltsarbeiten. Und das mit 2 Tunnels kann man hier natürlich viel besser Alternativangebote für Lkw und Pkw anbieten. Das sind auch weniger Kosten und die Sanierungsarbeiten schaffen dann freie Kapazitäten im einen Tunnel, wenn der andere gesperrt werden muss dafür. Und deshalb ist auch das unseres Erachtens klar und richtig dargelegt worden vom Astra. Monsieur Ramsayer. Bundesrätin, der Tunnel war ja schon zur Regierungszeit Ihres Vorgängers, Herrn Leuenberger, der war mehrere Monate gesperrt nach einem Unfall. Hat man denn da nicht schon ein bisschen üben können und Lessons learned für, wenn man jetzt doch einfach sperren und sanieren würde und dann wieder auftun, wenn der jetzige Tunnel ohne die zweite Röhre saniert wäre? All diese Erfahrungen sind ja eingeflossen in den Bericht. Wenn Sie ihn lesen, sehen Sie da, die Erfahrung ist aber auch gerade ein Grund, dass sich etwa der Kanton Graubünden massiv wehrt, weil die waren über 4 Jahre lang natürlich dann belastet mit erheblichem Mehrverkehr über die San Bernardino-Route. Und das ist ja auch ein Element, der gerade eben in den technischen Bericht auch eingeflossen ist. Merci. Y a-t-il encore une question sur le thème du Gothard?
Ce n'est pas le cas, donc je propose de passer au deuxième thème, au trafic aérien, à l'accord avec l'Allemagne. Y a-t-il des questions sur ce thème? Oui, monsieur. Bitte drücken und festdrücken. Ja. Hat jetzt darauf verzichtet, die Umsetzung des Fluglärmvertrags genauer schon zu beschließen oder einen Vorschlag zu machen. Muss denn das Parlament jetzt darüber entscheiden, ohne das zu wissen? Nein, ich denke, das Parlament will das wissen und ich finde es auch richtig, dass Sie das berücksichtigen. Aber ich denke auch, das Parlament wird eine gewisse Parallelität in der Beratung zu Deutschland beschließen werden. Und somit werden wir jetzt warten, bis aus Deutschland mal die Fragen kommen, um die es geht und ob dann der Ratifizierungsprozess wann fortgesetzt wird. Und ich glaube, das ist auch fair innerschweizerisch, dass wir hier eine gewisse Parallelität laufen lassen. Aber die Fragen kommen sicher und wenn das Parlament das verlangt, werden wir das selbstverständlich nachliefern. D'autres questions sur ce thème? Ça n'est plus le cas. Si, Monsieur Friedli. Wenn Sie gestatten, würde ich sonst gerne noch eine Frage zur Bahnfinanzierung stellen, konkret zum Abkommen mit Italien, das es jetzt geben soll. Da konnte man jetzt lesen, dass diese Vorfinanzierung, von der einmal die Rede war in der Vernehmlassung, zu einer quasi Enfant perdu Finanzierung wurde. Also stimmt das? Und wenn ja, können Sie noch erklären, wieso Sie denken, das sei der richtige Weg? Ja, das nehme ich sehr gerne Stellung, weil es wurde hier auch wieder mal Kraut und Rüben vermischt. Ich weiß nicht, ob das MOU sogar auf Internet aufgeschaltet ist, aber ich möchte nochmals festhalten, erstens, in diesem Abkommen mit Italien findet sich keine Zahl. Und es steht, ich kann es Ihnen nur auf Italienisch vorlesen, und deshalb la Svizzera può, nella misura prevista dalla legislazione svizzera, contribuire finanziariamente alla realizzazione di nuovi terminali e finanziare gli interventi per l'infrastruttura. Also wir haben im Vertrag mit Italien nicht gesagt, die Schweiz bezahlt 230 Millionen, wie kolportiert wurde. Wir haben gesagt, die Schweiz kann sich finanziell beteiligen, a. an Terminals, b. an diesen Infrastrukturen, die definiert sind. Kann, vorgesehen. Selbstverständlich wollen das die Italiener. Und dann gibt es die 4-Meter-Korridorvorlage. Das wäre dann die gesetzliche Grundlage, wenn das Parlament zustimmt. Dort haben wir die 230 Millionen erwähnt, weil das ist im Moment etwa die Schätzung. Die ist in der Vernehmlassung, die 4-Meter-Korridorvorlage. Und dort ist auch ausgewiesen, in der Vernehmlassung bei den Terminals wie heute, haben wir dieselbe Grundlage. Dort geht es in der Regel um Mitfinanzierung. Die Schweiz hat ja dort auch schon Terminals in Italien mitfinanziert. Beim 4-Meter-Korridor hat der Bundesrat eine Vorfinanzierung in die Vernehmlassung gegeben. Der Bundesrat wird dann die Vernehmlassungsergebnisse zur Kenntnis nehmen und das Parlament wird sich dann darüber aussprechen, welche Art von Finanzierungsleistung zu erwarten ist. Aber heute ist es so, dass es um Vor- und Mitfinanzierung geht und die 4-Meter-Korridorvorlage wird die gesetzliche Basis dann sein. Und im Einzelfall wird das mit Italien ausgehandelt und den Betreibern, welche Projekte wie schnell dann realisiert würden und unser Interesse zu bezahlen, in welcher Form dann auch immer, ist ja der Zeitgewinn, dass Italien schneller diese Zulaufstrecken zur NEAT und schneller diese Terminals für die Verladung von Gütern erstellen kann. Alles klar. Apparemment, d'autres questions, Monsieur Moser? Haben Sie mir eine Zusatzfrage zu der... verlässt eigentlich Italien das Landverkehrsabkommen, wenn sie die Zulaufstrecken nicht fristgerecht bauen? Wir haben ein Abkommen mit Italien von 1999, wo Italien sich verpflichtet hat, Zulaufstrecken zu erstellen, wie Deutschland mit der Rheintalbahn. Aber es sind keine Sanktionen drin und es sind die Linien sind nicht genau definiert, um welche Zulaufstrecken es geht. Und deshalb mit diesem MOU haben wir jetzt genau festgelegt, welche Zulaufstrecken
gemeint sind, welche realisiert werden müssen, damit man den 4-Meter-Korridor durchgezogen hat bis nach Mailand, respektive bis nach Genua, wo ja dann im Hafen auch Güter vorzunehmen sind. Monsieur Ramsayer. Eine Frage zum Anflugvertrag. Ich lese hier, dass von 18 Uhr bis 6.30 Uhr an Wochentagen nicht mehr von Norden angeflogen werden darf und am Sonntag sogar bis 9 Uhr morgens. Und ich wohne im Berner Nordquartier und da muss ich schon fragen, schützen denn die Behörden die deutschen Dörfler hinter der Grenze besser als die Bewohner der Bundesstadt? Da fliegen die Flieger übers Nordquartier im Tiefflug bis abends 11 Uhr an und ich wäre froh, wir hätten diese Regelung. Wie erklären Sie das? Herr Müller. Also die Entwicklung in Bern ist eine neue Entwicklung und wir verfolgen jetzt mit großer Aufmerksamkeit, wie sie weitergeht. Die Entwicklung in Zürich ist eine lang andauernde und wir haben das Problem dort lange auf dem Tisch. Wir sehen jetzt, dass in Bern erstmals überhaupt diese Problematik auftaucht. Wir beobachten das, aber vorläufig ist die Lage noch nicht so, dass man diesen Zusatzverkehr, der mit der neuen Airline erzeugt wird, der hat ja auch sehr viele positive Effekte. Er erzeugt zusätzlichen Lärm. Aber bislang ist unsere Perzeption so, dass die Berner Bevölkerung diesen Verkehr eigentlich noch gut aufnimmt. Aber wir sind uns bewusst, dass der Tag kommen wird, wenn das so weitergehen wird, dass die Lage dann kritischer sein wird. Aber dieser Moment ist jetzt nicht gekommen, bis jetzt. Merci. Y a-t-il encore d'autres questions? Si ce n'est plus le cas, je vous propose de conclure ici en vous souhaitant d'ores et déjà à toutes et à tous d'excellentes fêtes de fin d'année. Bon après-midi encore.